Ich bin des Meeres woge, fast losgelöste Gischt, Mysterium der Droge, bevor der Rausch erlischt. Ich bin im Flug des Windes des Sonnenadlers frei, das Augenmaß des Kindes durchwebt vom Staunen frei. Ich bin das Gestern, Morgen, das Heute sehrt mich kaum, zu tief, zu tief verborgen, umlodert mich mein Traum. Ich bin in Geistesferne ein Quell aus Kraft und Witz, dem Dünkel der Moderne entrückter Ruhnenblitz. Ich bin des Kusses Flamme, gesätem Orient, von jenem alten Stamme, der, wenn er liebt, verbrennt. Ich bin in Abendgluten, ein Schatten oft, schon bleich vom treuen Bluten, Bluten von meines Wunsches reich. Ich bin der Hort, der Stumme, im Uferschlamm des Rheins, bin nichts, bin jede Summe vom Hexen einmal eins. Ich bin mein Licht des Omen, ganz Leib, vom Sternentanz umkreist, der Chromosomen vollkommener Allianz. Ich bin erwacht vom Geben, Nirwanas Illusion, befreit von Tod und Leben, erspähe ich, ich schon. Ich bin des Hungers Lichter, vom Tier gesandter Sinn, des Himmels letzter Dichter, ich bin, ich bin, ich bin. Ich bin des Hungers Lichter, vom Tier gesandter Sinn, Untertitelung des ZDF, 2020